André, dann habe ich noch eine Frage. Wir haben uns ja dann bei der High-End 2018 kennengelernt. Mhm. Ich kannte euer Produkt jetzt nur von eurer Website. Für mich als Tonarm- und Plattenlaufwerkhersteller, äh, ich war ein bisschen nervös vor der Messe. Hatte mir auch als Ersatz meine eigenen Racks noch mitgebracht. Dachte, falls es irgendwie doch schief geht, hatte ich mir das vorbehalten, aufbauen zu wollen. Wir haben das dann halt aufgebaut und es spielte aus dem Stand richtig gut. Also die Racks von mir sind dann nicht ausgepackt worden. Kannst du da noch ein bisschen was drüber erzählen, wie ihr das erreicht, weil sie wirklich auch klanglich den Anforderungen gerecht werden? Wir versuchen von unserer Gestaltung her sehr klar und in gewisser Weise leicht zu wirken, wenn man das so will. Ähm, die, Ich hatte es ja erwähnt, also beim Rack ist es eben so, dass die Boards erstmal eben aus Massivholz gefertigt werden, was in einer bestimmten Art und Weise miteinander verleimt wird. Wir haben einmal die Möglichkeit, über die Hölzer in gewisser Weise Einfluss zu nehmen auf das Verhalten. Wir haben aber auch die Möglichkeit, eben über andere technische Gegebenheiten da Einfluss zu nehmen. Wir verwenden reine Materialien, also im weitesten Sinne reine Materialien, sofern es eben technisch möglich ist, die zu verwenden. Wir arbeiten mit Spikes. Die Elemente sind also quasi ja, für sich genommen miteinander verbunden über diese Kopplung der Spikes. Man kann es in gewisser Weise darüber auch einstellen, wie stark diese Verbindung ist. Man kann es natürlich vor allen Dingen aber auch ins Wasser bringen sozusagen, damit eben ein Plattenspieler beispielsweise wirklich absolut gerade steht. Wir haben verschiedenste Lösungen da auch letzten Endes, die man optional wählen kann. Wir haben zum Beispiel den Be Audiophile Absorb. Das ist im Prinzip eine kleine Platte aus einem speziellen Zellulose-Kautschuk-Gemisch, was zwischen die Stütze und das Board jeweils geschraubt werden kann. Das führt zu einer Veränderung in dem Ausschwingverhalten letzten Endes auch von der jeweiligen Stütze und absorbiert relativ viel Energie. Wir haben aber auch noch das Be Audiophile Just. Das ist im Prinzip ein Spannbeschlag, der auf der Unterseite auch wieder verdeckt eingelassen wird. Und mit diesem Spannbeschlag kann man letztlich auch die Härte, also die Ankopplungshärte des jeweiligen Boards in gewisser Weise justieren. Das ist natürlich alles in Grenzen, aber es ist auf jeden Fall möglich, darüber auch das Verhalten dieser Boards in Verbindung mit den Geräten, die darauf stehen, fein zu tunen und etwas zu justieren auf seinen persönlichen Geschmack. Und dann komme ich wieder da zurück. Also letzten Endes ist für mich eben auch entscheidend, dass sich so ein Stück Technik, so eine Komponente in den Wohnraum integrieren lässt. Und dann finde ich es da erstmal wichtiger, dass dieses Rack, dieses Möbel so viel Freude bereitet, einfach beim Anschauen, dass man überhaupt die Geräte anschalten möchte. Also dass man dann wirklich schon ohne dass Musik spielt und die Geräte an sind, einfach Freude mit diesem Produkt und dieser Bühne, die ja vielleicht so ein Rack auch ein Stück weit ist, für die Geräte, da wirklich ein Erlebnis hat und sich darüber freut und einfach Musik hören will, weil man es dann halt noch mehr genießen kann, noch mehr Genuss empfindet.